So, zu den Pathologien im Einzelnen. Ich zeige Ihnen jetzt, wie sich die typischerweise darstellen. Es gibt natürlich immer ein großes Spektrum an Breite, wie sich die darstellen können. Der Pleuraerguss hat die Charakteristika, dass es eben eine homogene Transparenzminderung ist. Also in diesem Erguss sind in der Regel keine Strukturen zu sehen. Es ist kein Bronchoaerogramm da drin zu sehen. Der sinkt eigentlich immer nach Basal der Schwerkraft folgend ab. Das heißt, die Zwerchfellgrenzen sind nicht mehr abgrenzbar. Er ist konkav aufgrund des Drucks der belüfteten Lunge daneben und steigt darum auch nach lateral an. Und je nach Größe wirkt er eben raumfordernd, weil zusätzliche Flüssigkeit in der Thoraxhöhle drin ist. Das sehen Sie hier, da ist auf der rechten Seite, also Röntgenbilder sind ja immer gegenüber dem Betrachter seitenverkehrt. Sie schauen da drauf, als ob Sie auf den Patient von vorne drauf schauen. Und letztlich ist jetzt auf der im Bild linken Seite der rechte Thorax zu sehen. Und dort haben Sie dann eben eine ansteigende Transparenzminderung, die flächig ist, die nach lateral spitz ausläuft nach oben. Und Sie sehen das auch in der Seitaufnahme, dass das eben nach vorne ansteigt, diese Kontur. Um sich die Verteilung noch ein bisschen darzustellen und vorzustellen, wie das aussieht im Menschen, habe ich da noch mal so ein bisschen CT-Bilder zur Korrelation dazu gepackt. So sieht eben die Verteilung aus beim stehenden Menschen. Die Flüssigkeit sammelt sich unten, steigt aber dann eben so, man nennt es meniskusförmig außen an und bildet dann eben diesen spitzen Winkel nach oben, dieses Auslaufende. Das ist der raumfordernde Effekt von einem Pleuraerguss. Was da passiert, ist, dass vor allem, wenn diese Flüssigkeit stark zunimmt, dann die Lunge zusammengedrückt wird. Sie sehen das in dem CT-Bild unten, dass dann eben eine kompressionsbedingte Atelektase entsteht. Und dann sieht man auch letztlich ein Bronchoaerogramm innerhalb dieses ganzen Komplexes aus Atelektase und Erguss. Aber das ist eben erst ein fortgeschrittenes Stadium des Pleuraergusses. Und wenn der natürlich immer stärker wird und zum Beispiel auch aufgrund einer Blutung jetzt nicht ein reiner Erguss ist, sondern ein Hämatothorax, dann kann der auch so raumfordernd wirken, dass er das Mediastinum über die Mittellinie schiebt auf die Gegenseite. Und das ist dann schon eine notfallmäßige Situation, wo man das entlasten sollte. Die Verteilung im Liegen ist naturgemäß anders, weil eben die Schwerkraft anders wirkt. Hier ist der Pleuraerguss hinten und läuft eben dorsal entlang der Rippen aus und ist deswegen im Röntgenbild auch etwas schwieriger zu erkennen. Man erkennt ihn dabei eben an einer Transparenzminderung, die zwar flächig und homogen ist, aber einen Gradienten hat. Also die ist basal unten am Zwerchfell dichter als apikal oben in der Lunge. Und man sieht scharfe Konturen eigentlich nur dann, wenn wir hier in dem Beispiel die Flüssigkeit auch in den Lappenspalt ausläuft und man dort dann eben die Flüssigkeit abgrenzen kann. Ansonsten sieht das eben aus wie so ein Schleier, der da drüber liegt und vor allem das Zwerchfell maskiert und es ist eben ein völlig anderer Bildeindruck, als es im Stehen der Fall ist. Die Sensitivität ist entsprechend auch viel kleiner. Also man sieht die Pleuraergüsse da erst sehr, sehr viel später, also bei höheren Flüssigkeitsmengen. So sieht es dann aus im Verlauf, wenn die Flüssigkeit zunimmt und gerade eben im Liegen sieht man dieses Randbildende erst wirklich in einem sehr späten Stadium. Das sind diese zwei roten Linien, die Sie unten da in der Ecke sehen. Und das ist eben die Schwierigkeit, das zu quantifizieren im Liegen und auch im Verlauf zu beurteilen. Man kann sich einigermaßen herleiten, wenn man diese Bilder jetzt anschaut, aber zu jedem Zeitpunkt ist es dann doch schwierig, hat sich da jetzt was verändert in den letzten Stunden oder nicht. Und das erfordert natürlich schon eine gewisse Übung.